begrüß di zurück zu Mass Effect 2. Wir sind unterwegs auf der Citadel. Wir müssen Dinge tun. Genau, also riesige Dinge. Garrus Auge um Auge. Pfade in einem, was? Fade in einem Lagerhaus in der Nähe der Neonmärkte im Zakera-Bezirk treffen. Das muss da irgendwo sein. Hier müsste es sein. Ich habe gerade auf dem Bezirksmarkt mit ihm gesprochen. Er schickt mich. Kommen Sie schon. Wofür brauche ich denn einen Serviceauftrag? Bezirksmarkt? Und warum kommen Sie dann zu einem Lagerhaus des Zakera-Bezirks? Er sagte, es wäre keiner mehr vorrätig. Deshalb sollte ich hierher kommen. Von einem Serviceauftrag hat er nichts gesagt. Ohne Serviceauftrag kann ich Ihnen wirklich nicht helfen. Ach ja, die Salarianer sind ja schon putzige Wesen, gell? Upsi. Fade? Sie sehen ganz anders aus, als ich Sie mir vorgestellt habe. Der Schein kann trügen. Also, wer von Ihnen würde gerne von der Bildfläche verschwinden? Mir wäre es lieber, wenn Sie jemanden wieder zum Vorschein bringen könnten. Ah. Diese Dienstleistung haben wir nicht im Programm. Machen Sie eine Ausnahme. Nur dieses eine Mal. Verdammt, schnell! Erschießt sie! Erschießt sie! Ihr Begriff wird sich in Riesen. Zu langsam. Wozu mache ich mir überhaupt die Mühe? Wir suchen einen Ihrer Klienten und würden vorschlagen, dass Sie kooperieren. Moment. Ich bin nicht der richtige Ansprechpartner. Das ist Fade. Ich wusste es. Dann sollten Sie uns jetzt sagen, wo wir ihn finden. Ja, natürlich. Er ist im Industriegebiet. In der alten provisorischen Gießerei. Ich weiß, wo das ist. Er hat da jede Menge Söldner. Blue Suns. Harkin glaubt, dass sie ihn beschützen. Wie zum Teufel ist aus Harkin Fade geworden? Also, C-Sicherheit hat ihn vor einiger Zeit gefeuert. Und er benutzt sein Wissen über den Laden und seine Systeme, um die Leute verschwinden zu lassen. Dann ist er selbst verschwunden. Und Fade wurde geboren. Sozusagen. Interessant, aber das ändert nichts. Wir müssen ihn trotzdem finden, bevor wir uns um Sidonis kümmern können. Nun, dann werden wir Harkin mal einen Besuch abstatten. Wir müssen zur Transitstation. Von dort kann ich uns zu ihm bringen. Dann kann ich also gehen? Sicher. Aber wenn wir Harkin nicht finden, kommen wir wieder zu Ihnen. Oh. Gut. Ach ja, es ist so schön. Moment, das war doch bestimmt ein Trick. Er hat mich an den falschen Ort geschickt, nur um mich loszuwerden. Darüber weiß ich wirklich nichts. Ich versuche seit 2 Jahren, diese Rückerstattung zu kriegen. Seit 2 Jahren. Ich werde jetzt nicht aufgeben. Ihr Leben wäre viel einfacher, wenn Sie Serviceaufträge und Quittungen aufheben würden. Okay, Präsidium. Ah! Na, da sind wir nicht, oder? Warte mal kurz, wo müssen wir jetzt hin? Ein Taxi rufen. Ein Taxi zu der Fabrik nehmen, in der sich Harkin versteckt hält. Genau da. Ich glaub, dass es da ist. Natürlich, Garrus. Da ist er! Shepard? Steht nicht rum! Haltet sie auf! Haltet sie auf! Laufen Sie ruhig davon, Harkin. Wir finden Sie schon. Kampfbereit machen. Ohne Probleme. Dachtest, ich sei harmlos, nicht wahr? Mordin, vor dir hab selbst ich Angst. Dir sag ich's. Da scheiße selbst ich mir das Höschen zu. Sicher, 600 Credits im Abfalleimer. Ach, schön. Uah. Ich liebe dieses Gewehr. Entschuldigung. Schaden. Ich glaub, da kommt was. Oh! Saugeil. Wart amal. Achtung! Oh, Kopfschuss! Haben angegriffen. Weißt, da kunnst eigentlich ohne Kommentar durchspielen. Die Begleiter lassen so geile Sprüche los. Firestorm, blockieren, effektiv gegen Panzerung. Probieren wir's. Das müsste sie ausbremsen. Nein. Keine Schilde. System offline. Nehme Deckung! Shepard, du alte Brezen, du. Einer ist erledigt. Ja gut. Feinde! System Ausfall. Ah. Von wo kennt ma en Harkin? Ich überleg die ganze Zeit schon, mir fällt's aber nimmer ein. Kann ma da speichern? Ja. Weil du hast doch Freud. Wenn wir von vorne anfangen müssen. Harkin muss irgendwo da drin sein. Ich rieche ihn schon. Ja, ich riech ihn auch. Ah, mein Lieblingsspiel. Ja, Garrus, ich riech ihn auch. Hier. Feinde voraus! Beeindruckend. Den hab ich. Na komm. Boah, also das ist. Hat mich nicht mal kommen sehen. Haben angegriffen. Leite Energieversorgung um. Ja, das ist relativ knackig grad gewesen. Was ist das? Geh in die Knie, du. Na ja, gut. Greife Feind an! Ja, gut. Wart einmal, wie is denn das gegangen? Aufpassen! Ja, ja. Das kommt jetzt gerade recht. Fordere Unterstützung an. Du brauchst keine Unterstützung anfordern. Ja, ich will in Deckung gehen. Bei die zwei brauch ich nicht viel machen. Na gut. Ja. Dreck. Und unten bleiben. Anvisiert und umgenietet. Sehr schön, sehr schön. Ich muss endlich einmal ein bissel ein paar Waffen tauschen. Weil irgendwie bin ich mit allen unzufrieden. Nehme Deckung! Achtung! Backup-Systeme. Systemausfall. So, lad einmal nach, Shepard, danke. All diese Gewalt. Ah, ausgezeichnet gezielt. Danke, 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 danke. Ja. Was da is, na? Ich find's net. Ja. Wo war's denn? Wo is das denn? Was für eins? Shit. Ich bin zu langsam heut mit dem Denken. Das da. Danke. Wo is die Energiezelle? Da. Wir kommen näher. Ja, ich kann ihn auch schon riechen, Garrus. Brauchst dir keine Sorgen machen. Feind! Ich soll halt anfangen, mehr diese zerbrechlichen Kisten nutzen. Na, wirklich? Sauberer Treffer. Ja, danke schön, Meister. Ich weiß zwar net, ob du getroffen hast oder ich, aber das is ja wurscht. Schwerer Mech über uns. Vorsicht! Schon wieder? Oh mein Gott. Ich zünde sie an. Scheiße. Kampfbereit machen. Das müsste sie ausbremsen. Hoffentlich, Garrus. Es wird explodieren. Sehr gut, Shepard. Nur so will ich das sehen und nicht anders. Okay. Dann lade mer noch. Was der Scheiß schon wieder? Was zum Teufel hat Harkin vor? Ja, fragen. Frag ihn doch einfach, mein Söhnchen. Harkin ist also endgültig zu den Bösen übergelaufen. Er war schon immer eine Nervensäge. Aber ich bin nicht in Stimmung für seine Spielchen. Wenn er nicht kooperiert, werde ich ihn halbtot prügeln. Sie scheinen immer angespannter zu werden, Garrus. Harkin weiß vielleicht, warum Sidonis sich absetzen wollte. Falls das stimmt, weiß er, warum wir hier sind. Und ich will nicht, dass er Sidonis einen Tipp gibt. Haben Sie das gesehen? Ich habe was gesehen. Er bereitet sich auf uns vor. Was werden Sie tun, wenn Harkin die Kooperation verweigert? Er ist jetzt ein richtiger Verbrecher. Er arbeitet für die Blue Suns. Ich sollte ihn einfach ohne Vorwarnung abknallen. Aber ich brauche ihn lebend, also werde ich ihm keine bleibenden Schäden zufügen. Nur ein bisschen, um seine Zunge zu lösen. Was glauben Sie, was Harkin da drin für uns vorbereitet hat? Keine Ahnung. Sieht aus wie ein Industriekomplex, schweres Gerät. Könnte alles Mögliche sein. Irgendwas ist da drin. Vermutlich noch mehr Blue Suns. Harkin hat sich irgendwie selbst in die Enge getrieben. Er hat bestimmt noch ein Ass im Ärmel. Haben Sie immer noch vor, Sidonis zu töten, wenn wir ihn finden? So lautet der Plan. Es wird schnell und schmerzlos gehen. Im Gegensatz zu denen, die er verraten hat, wird ihm die Agonie eines langsamen Todes erspart bleiben. Es ist mehr, als er verdient. Aber wenn er stirbt, bin ich zufrieden. Garrus, glauben Sie wirklich, dass alles wieder gut wird, wenn Sie Sidonis umbringen? Ich muss das tun. Ich erwarte nicht, dass Sie es verstehen, aber versuchen Sie bitte nicht, mich davon abzuhalten. Ich werde abdrücken und ich werde mit den Konsequenzen leben. Ich bitte nur darum, dass Sie mir helfen, ihn zu finden. Nun, es gibt einen Weg, das herauszufinden. Bin direkt hinter Ihnen. Sehr gut. Ich mag diese Begleiter, ehrlich. Ich mag sie. Okay. Da scheint uns jetzt ein schwerer Kampf bevorzustehen. Okay. Ja, wann gibt's in diesem Spiel keine schweren Kämpfe? Irgendwas liegt ja im Argen. Aber nur, wie komm ich da rein? Mamma mia. Ja. Ich bin heute nicht unbedingt der Beste in dem Scheiß. Wo ist der Schas? Das sieht interessant aus. Oh. Kann man speichern? Ja. Shepard, ich habe die Scanner des Lagerhauses angezapft. Die Kisten in den Frachtschiffen über ihnen explodieren, wenn man sie fallen lässt. Gut zu wissen. Bitte überdenken Sie Ihre aggressive Einstellung. Ärger voraus. Na, wirklich? Entschuldigung. Ah, mir gehen diese Mechs so auf die Eier. Systemversagen. System aus. Leite Energieversorgung um. Feindliche Truppen haben angegriffen. Vorsicht. Vorsicht. So, ich brauch a Muni. Mordin, schreck mich net noch einmal so. Ich hätt jetzt fast Warum gehen Sie nicht einfach um? Feindbeschuss. Ja, ja. Und unten bleiben. So geht es und net anders. Vorsicht. Und wie weit sind wir? Jetzt kann ich net speichern, schade. Ich laufe vor Ihnen nicht davon, Shepard. Ja, von mir musst du net davonlaufen, ich darf eher vom Garrus davonlaufen, du Sau. Das wird Harkin noch bereuen. Ja, das glaub ich da. Ich weiß zwar net, um was geht in der Krise, aber mein Gott. Oh, Mist. Zwei schwere Mechs im Anmarsch. Ach du Scheiße, jetzt wird's unlustig. Glauben Sie wirklich, Sie wären mit mir? Synthetische Feinde. Eine kurzzeitige Beeinträchtigung. Panzerung. Friert Feinde ein, so das ist schon. Ja, nehmen wir drei. Fertig, Shepard? Angriff. Boah! Du kleine horrende Drecksau. Ja, ja. Aber in meinem Herzen. Ich weiß net, was für Waffen das ich nehmen soll. Alles scheiße. Aktiviere Waffen. Na echt? Das müsste ausreichen. Explosion in Kürze. Ah, ich kann net einmal speichern, Scheiß. Scheiß Spiel. Sie werden es niemals schaffen. Hä? Arschloch. Das wird ein harter Treffer. Anvisiert und umgenietet. Ja, richtig, Garrus. Genau so will ich das sehen und net anders. Sie waren nah dran, aber nicht nah genug. So, Fade. Das mit dem Verschwinden hat nicht geklappt, was? Kommen Sie schon, Garrus. Das kriegen wir doch hin. Was brauchen Sie? Ich suche jemanden. Sieht aus, als hätte jeder von uns etwas, das der andere will. Das hat doch sicher wehgetan. Vielleicht sollten Sie uns einfach sagen, was wir wissen wollen. Vielleicht. Aber Sie haben noch nicht gesagt, was Sie wollen. Sie haben beim Verschwinden eines Freundes von mir mitgeholfen. Ich muss ihn finden. Ich brauche schon etwas mehr Informationen als das. Sein Name war Sidonis. Sidonis Alkura, Turianer aus... Ich weiß, wen Sie meinen, und ich werde gar nichts sagen. Harkin, das muss überhaupt nicht schwierig werden. Scheiß auf Sie. Ich gebe keine Informationen über Klienten weiter. Ist schlecht fürs Geschäft. Wissen Sie, was noch schlecht fürs Geschäft ist? Ein gebrochenes Genick. Okay, okay. Nehmen Sie den Fuß weg. Terminus hat Sie völlig verändert, was, Garrus? Nein, aber Sidonis hat mir die Augen geöffnet. Und jetzt arrangieren Sie ein Treffen. Ich gehe. Ja, ich bin's. Es könnte sein, dass Ihre wahre Identität aufgeflogen ist. Deshalb rufe ich an. Ich schicke einen Agenten. Wo wollen Sie ihn treffen? In Ordnung. Er wird dort sein. Keine Sorge, ich habe alles im Griff. Alles in Ordnung. Er will Sie vor der Orbital Lounge treffen. Mittags. Wenn wir fertig sind, würde ich gerne gehen. Wohl kaum. Sie sind jetzt ein Verbrecher, Harkin. Heißt das, Sie wollen mich jetzt einfach töten? Das ist nicht Ihr Stil, Garrus. Sie töten? Nein. Aber ich werde Ihr Tempo ein wenig bremsen. Sie müssen ihn nicht erschießen. Jetzt kann er sich vor C-Sicherheit nicht mehr verstecken. Heute ist wohl Ihr Glückstag. Ja, hoffentlich können wir das bald mal wieder machen. Ich habe ihn nicht erschossen. Los, gehen wir weiter. Wenn Sidonis nicht dort ist, komme ich zurück und bringe es zu Ende. Harkin ist eine verdammte Bedrohung. Wir hätten ihn nicht einfach gehen lassen sollen. Er hätte eine Strafe verdient. Vergeuden Sie nicht Ihre Zeit mit ihm. C-Sicherheit soll sich jetzt um ihn kümmern. Ja, da haben Sie wohl recht. Danke für Ihre Hilfe, Shepard. Haben Sie sich das gut überlegt? Wissen Sie, was Sie tun? Nein, aber ich mache jetzt keinen Rückzieher mehr. Es ist noch nicht zu spät. Sie müssen es nicht durchziehen. Wer außer mir sollte Sidonis einer gerechten Strafe zuführen? Niemand sonst weiß, was er getan hat. Es wäre auch allen egal. Ich sehe keine anderen Optionen. Lassen Sie mich mit ihm reden. Sie können sagen, was Sie wollen. Mein Entschluss ändert das nicht. Seine Gründe sind mir egal. Er hat uns verraten und verdient dafür den Tod. Ich verstehe ja, was Sie durchmachen, aber wollen Sie ihn wirklich töten? Ich weiß Ihre Besorgnis zu schätzen, aber ich bin nicht wie Sie. Für Sie ist das aber auch nicht typisch. Wirklich? Ich habe Ungerechtigkeit immer gehasst. Schon der Gedanke, dass Sidonis damit davonkommt. Warum sollte er weiterleben, während 10 gute Männer in namenlosen Gräbern liegen? Es tut mir leid, Shepard. Worte werden dieses Problem nicht lösen. Ich muss mich vorbereiten. Von da drüben habe ich ein gutes Schussfeld. Was soll ich tun? Halten Sie das Gespräch am Laufen und stellen Sie sich nicht in den Weg. Ich sage Bescheid, wenn ich ihn im Visier habe. Geben Sie mir ein Signal, wenn Sie bereit sind. Dann schieße ich. Sie gehen besser. Er wird bald hier sein. Shepard, können Sie mich hören? Klar und deutlich. Okay, da ist er. Winken Sie ihn heran und verwickeln Sie ihn in ein Gespräch. Bringen wir es hinter uns. Sie blockieren meinen Schuss. Treten Sie zur Seite. Es wird nicht lange dauern. Gehören Sie zu Harkins Leuten? Ich erinnere mich nicht, Sie schon mal gesehen zu haben. Setzen Sie mich da drüben ab. Hab gehört, Harkin sei einer der Besten. Sollte nicht nochmal vorkommen. Oh, das wird es nicht. Keine Sorge. Was? Oh, Scheiße. Verrat bestraft, Sidonis. Das ging ja ganz einfach. Einfach und sauber. Gute Arbeit. Danke für Ihre Hilfe, Shepard. Gehen wir. Ich muss weg von diesem Ort. Ich bin bei Ihnen.